Und hier sehen wir, was passiert ist. Das Stehlager hat sich aufgelöst. Da liegen die Teile. Moin, Samstag. Hört ihr das Geräusch im Hintergrund? Kann man das hören? Ein Motor? Gehen wir mal hin. Das, meine Lieben, ist unser Notstromgenerator, ein kleiner. Der läuft. Warum läuft der? Haben noch ein Wasserrad. Letzte Nacht geregnet. War eigentlich genug Wasser da. Nicht so wie letztes Jahr, hatten wir kein Wasser zu diesem Zeitpunkt, aber hat doch geregnet. Hier, was sind das hier gewesen? 2-3 Liter. Da ist Wasser drin, aber der ist so. Das Hubwehr ist zu. Es fließt kein Wasser übers Wasserrad. Warum nicht? Das gucken wir uns jetzt an. Ich würde sagen, so für Strommüller wie wir es sind, super GAU. Ah, geht noch schlimmer. Aber das ist schon ziemlich schlimm. Das Wasserrad steht. Ja, wir gehen mal eben rein. Alles ziemlich dunkel, aber er hat eine Taschenlampe. Augenblick. Kaffee mal eben hier abstellen und sichern. Ne, da geht nicht. Da ist besser. So, ich habe hier eine kleine Funzel. Da gucken wir mal rein. Wie wir sehen, das Wasser schießt nebenher. Es läuft nichts übers Wasserrad oder sehr wenig. Das Wasserrad ist festgeklemmt. Warum das so ist, das schauen wir uns jetzt noch eben an. Auch hier mal eben wieder eine Funzel. Ach so, ja, Generator. Getriebe, Welle und dahin, da haben wir es. Ein Licht und Teil. Das war mal ein Stehlagergehäuse aus Holz, das jetzt leider durchgefault ist, dass es komplett zerlegt hat. Der Grund, warum sich unser Wasserrad nicht dreht. Wir brauchen ein neues Stehlager. Wir brauchen wahrscheinlich ein komplett neues Pendellager. Das hat es wahrscheinlich gerissen. Die Welle muss angehoben, neu gefluchtet, aufgesetzt und neue Stehlager installiert werden. Oh Mann, oh Mann. Keine leichte Aufgabe und vor allen Dingen auch nicht etwas, was man mal eben so nebenbei macht. Jetzt könnten wir wirklich die Hilfe eines fachgerechten Mühlenbauers benötigen. Oh Gott, oh Gott, oh Gott. So, was nun? Also, gibt keinen Strom. Wir haben Batterien, die laden wir gerade wieder auf. Das habe ich auch einen Kaffee in der Hand. Ich konnte mir gerade einen Kaffee machen. Ja, Strom sparen. Wir erwarten Besuch, jede Menge, nächste Woche. Die werden auch Strom sparen müssen.
Gott sei Dank. Außendusche steht, das heißt, wir können draußen duschen. Außenklo steht, wir können draußen aufs Klo gehen. Heute werden wir die Petroleumlampen auffüllen. Heute Abend wahrscheinlich mal eben den großen Küchenherd anmachen. Damit können wir auch warm Wasser machen. Das heißt, wir haben auch wieder warm Wasser. Wir können zwar nicht hochpumpen, nur wenn wir Strom haben, aber wir hätten dann wieder warm Wasser. Und ansonsten kochen können wir auf Gas. Einzige, was wirklich dauerhaft Strom braucht, ist Kühlschrank. Bisschen Licht zwischendurch. Und ansonsten, ach so, ja, wir leben in einer modernen Welt. Also muss ich hier Kamera aufladen, Handys aufladen, Computer müssen laufen, Internet muss es geben, WLAN, Router. Ach du Scheiße. Ah. Naja, also gucken wir mal, dass ich dieses Video vielleicht editiert bekomme, während der Generator noch läuft. Hochladen, gucken wir mal. Naja, wird spannend. Ist nicht langweilig. Wir haben jeden Tag ein kleines neues Abenteuer zu bestehen. Und zurzeit ist es der Strom. Also, Stehlager bestellen. Neue Pendelrollenlager. Und wir bräuchten einen Mühlenbauer oder sowas. Irgendjemand, der sich mit Antriebstechnik, großen Stehlagern auskennt. Die Dinger, die müssen auf die Lagerböcke gesetzt werden. Die Welle muss gefluchtet werden. Das ganze Laser eingemessen, gewiegt, gewogen, gewagen. Uah. Haben wir nicht, können wir nicht. Und das Ding muss auch noch hydraulisch hochgepumpt werden. Das sind mehrere Tonnen. Das ist nicht leicht. Ja. Also, so sieht's aus. Schauen wir mal. Keine Ahnung, was passiert. Ich halte euch auf dem Laufenden. Ach so, ja. Die Outdoor-Dusche. Und Peggy Perfect. Ich zeige euch mal eben Peggy Perfect. Hier, da, der hat noch Internet. Oh. Oh. Are you okay? Also, Peggy Perfect. Hier, oh. Unser Klo. Hä? Gemütlich? Use the bell. Hä? Hä? Und da, an dem Seil da hinten, hier, da kann man ziehen, einhängen und dann öffnet sich da oben das Schild. Normalerweise ist das da sichtbar und dann steht das da. Super Klo, oder? Sehr schön. Also, erstes menschliches Bedürfnis. Oh, ich sollte vielleicht hier wieder runter machen. Erstes menschliches Bedürfnis kann erfüllt werden. Oh. So, jetzt gucken wir uns noch eben die Outdoor-Dusche an. Die haben wir gestern installiert. Outdoor-Dusche. Ja, jetzt seit einem Jahr. Wir haben 1000 Liter Frischwassertank. Oh, das Geräusch alleine, ne? Brrr. Schlimm. Dieses langsame, schöne Drehen des Wasserrads. Das ist ein schönes Geräusch. 24 Stunden am Tag, 365 Tage im Jahr. Super beruhigend. Aber das Ding da stinkt auch noch. Wo war ich? Ach so, ja, Frischwassertank. Wir haben oben am Forstweg einen 1000 Liter Frischwassertank. Da haben wir zwei lange Schläuche dran gehangen. 150 Meter lang insgesamt. Und die führen vom Forstweg runter auf unser Grundstück. Und allein durch das Gefälle vom Forstweg hoch runter bis uns an den Bach. Dieses Druckgefälle reicht aus, um eine kleine Außendusche zu betreiben.
eigentlich schöner Tag heute, ne? Wetter ist herrlich. Ach so, hier, Maisfeld mit Kürbis. So, gehen wir mal runter hier. Das ist der Weg zur Außendusche. Mit einem kleinen Badeofen dabei. Das heißt, wir können das Wasser auch warm machen. Wenn es nicht warm genug sein sollte, schon durch die Sonne im Schlauch erwärmt. Leider liegt der Schlauch ein bisschen im Schatten. Ist nicht anders möglich. Direkt oben am Forstweg steht das Fass. Läuft hier rein. Den Badeofen, den können wir schön heiß machen. Hier können wir heißes, kaltes Wasser mischen. Das geht dann hier hoch, darüber, wupp, und dann da oben hin. Der Schlauch hängt da normalerweise nicht so rum, sondern dafür ist unsere Flaschendusche, Flaschenduschkopf. Kleine alte PET-Flasche, unten Löcher reingemacht. Das Ding läuft voll und dann dröbbelt das Wasser da so raus. Eigentlich ganz herrlich. Toll, romantisch hier direkt am Bach. Wer mag, kann sich dann da auch direkt waschen. Mit Bachwasser. Nett. Naja, auf jeden Fall, wir können duschen. No problem. Wir können aufs Klo, wir können duschen, wir können kochen. Eigentlich alles okay. Bis auf die Grundstromlast für Kühlschränke, Telefon, Internet, Handy. Mal zwischendurch ein bisschen Licht. Mal ein bisschen Wasserpumpe betreiben. Ansonsten geht's. Aber wäre schon schön, ne? Wenn das Wasserrad sich wieder drehen würde. Also, Ingenieure, Mühlenbauer, aufgepasst. Hier gibt es was Interessantes. Hier kann man ein bisschen Stehlager bauen. Wer Lust, wer Zeit hat, wer sich auskennt, Bescheid geben. So, schönes Wochenende.